Und bevor du loslegst, Pauline, auch an dich noch. Hallo. An dich noch ein paar kurze Fragen. Was beschäftigt dich in deinen Texten? Also was ist die Motivation für dich zu schreiben? Was inspiriert dich? Also meine Texte sind alle sehr von biografischen Zügen geprägt. Also ich schreibe sehr gerne tiefgängige und melancholische Texte, die an Erlebnisse aus meinem Leben meistens angelehnt sind. Und da finde ich mich wieder, so verarbeite ich auch, denke ich, sehr viele Dinge. Und das macht mir Spaß, mich damit auseinanderzusetzen, so wirr das auch klingt. Zum Thema Ausnahmezeit, hat dich das in irgendeiner Form beeinflusst beim Schreiben oder wie verändert das dein Schreiben oder dein Leben vielleicht auch? Also die ganze Corona-Zeit hat mein Leben sehr verändert. Zum einen natürlich, weil alles, was man vorher vom gesellschaftlichen Leben kannte, auf einmal über den Haufen geworfen wurde. Und weil auch persönlich viele Dinge passiert sind, die ich so nie hätte kommen sehen. Davon handelt auch gleich mein Text, den ich vorlesen werde, unter anderem. Und mein Schreiben hat es insofern geprägt, dass ich einfach viel mehr Zeit hatte, mich damit auseinanderzusetzen und auch ein bisschen mehr Lust hatte, wieder neue Texte zu schreiben, weil man nicht so viel auf Veranstaltungen ist und davon auch manchmal so erschlagen ist, wenn man heimkommt. Da denkt man jetzt nicht, ach, ich schreibe mal einen Text. Da habe ich mal ein ganz tolles Wort dazu gelernt, das kannte ich vorher auch nicht. Man kennt ja den Kollateralschaden für einen Schaden, der so nebenbei passiert. Es gibt auch den kollateralen Nutzen, also Dinge, die in einer blöden Situation plötzlich doch irgendwie positiv sind. Und das ist vielleicht dann auch der kollateralen Nutzen in dem Fall. Komplett. Ja, also wir sind gespannt auf Pauline Puze. Den Text, den ich heute... Die ganzen Zuschauer. Den Text, den ich heute mitgebracht habe, da habe ich nicht wirklich eine Anmoderation zu gefunden. Aus diesem Grund fange ich einfach an. Der Text heißt Sonnenblumenkind und geht wie folgt. Ich habe Angst vor der Dämmerung am Abend. Ich habe Angst vor der Stille im dunklen Raum. Ich habe Angst davor, schlafen zu gehen. Denn jeden Morgen wache ich erneut in einer Welt ohne dich auf. Wenn ich die Augen schließe, sehe ich dich neben mir. 20-jährige Leichtigkeit auf unserer Picknickdecke liegend. Wir lachen. Wir waren voller Selbstverständlichkeit wir. Heute reden wir in anderen Zeitintervallen, jene vor und nach dir. Genauso spaltet sich meine Persönlichkeit. Die eine lebte mit dir, versprühte Sorglosigkeit und Unachtsamkeit. Die andere lebt nun ohne dich. Sie ist meinem alten Ich so fremd. Sie hat Angst vor dem Schlafengehen, obwohl sie Träume einst so erfüllten. Sie hat Angst vor der Stille, weil dann alles in ihr zerrt und nach dir schreit. Sie hat Angst, dich zu vergessen und fühlt diesen Schmerz, welcher nicht einen Tag gealtert ist, wenn sie sich dabei erwischt, eine Weile nicht an dich gedacht zu haben. Und immer wieder versuche ich verzweifelt, Momente anzuhalten, um dich zu halten, damit es nicht wieder eine Stunde mehr ist, seitdem du fort bist. Ich deinen Geruch, deine Stimmfarbe noch spüren kann, bevor die Erinnerung wie schwarze Farbe an Sonnentagen verblasst. Wenn der alte Kreis sich vereint, blicke ich in die Runde vergangener Freunde. Sehe in jedem Einzelnen dich. An dem runden Tisch deiner Stadt erzählen wir von dir. Lachen über Geschichten, lachen über dich. Es fühlt sich an, als würden wir mit dir lachen. Als wäre alles wie immer dein Platz am dunkelbraunen Tisch derselbe, wie es schon immer war. Ich schaue zur linken Seite. Zur leeren Seite, zur Seite, wo jedes Lachen verstummt. Ich es nicht schaffe, den Blick zu unterdrücken, den jeder Anwesende lesen kann. Jeder dasselbe fühlt, aber schweigt. Dein lieblicher Weißwein bleibt bis zuletzt gefüllt. Der Bierdeckel ist längst durchweicht, das Kondenswasser tropft am Tisch hinab. Dein Duft von Vanille und Jasminblüten hängt noch immer im Raum. Ganz so, als seist du nie fortgegangen. Du bist für immer 20. Heute, morgen und in einem Jahr. Wenn sich die Welt verändert, ich mich mit jedem voranschreitenden Tag entfalte, wird sich die Erinnerung an dich nie weiter entfalten. Du bist für immer 20. Ich werde 21, 22, 23 und irgendwann werde ich 30 sein. Ich werde auf dich zurückschauen und die Jugend spüren. Ich werde an warme Sommer, an geheimen Seen denken. Ich werde an die Hauspartys bei dir daheim denken. Ich werde an deine Eltern denken und mich fragen, wie es ihnen geht. Ich werde an dich denken und an das große, schmerzende, trübe Etwas, was du in so vielen Menschen hinterlassen hast.
Manchmal besuchst du uns in den kleinen Dingen. Dem Lächeln eines Kindes, den Gesängen der Vögel am Morgen, der ersten Schneeflocke im November, an der man jeden Kristall inspiziert, Leichtigkeit der Kindheit fühlt. Der ersten freundlichen Begegnung mit einem Fremden. Aus dem Fremden wird vertraut, aus vertraut ein Wir. Einst wie unser Wir. Unsere kleine Insel im Meer der Neuigkeiten. Unser kleines Lachen bei der ersten Einigkeit. Der Zweisamkeit verrückt sein, Tabus brechen, unter Glücksgefühlen ausbrechen. Aus unserer Seifenblase. Und manchmal, ja manchmal besuchst du uns in den großen Dingen. Den sanften Brisen, welche durch die Baumkronen tanzen. Die Wangen sanft berühren, stelle ich mir vor, es wäre einer deiner Küsse. Wenn der Wind laut fegt und heult bis zu meiner Haustür heran, dann denke ich an dich. Fass es auf wie eine Warnung. Eine Warnung, welche dem Plädoyer an das Leben gleicht. An die wunderschöne Einzigartigkeit jedes einzelnen Momentes. Momente, die ich nie greifen kann. Gegenwart nur eine Illusion, sobald ich an sie denke, schon Vergangenheit. Doch mit dir war ich kurz im Moment, konnte Gefühle fühlen nur durch dich, Freundschaft spüren unter deiner Hand, mit dir zusammen Pläne illustrieren, nach dem Morgen greifen, obwohl doch erst gestern ist, Sonnenuntergänge über dem Meer beobachten, zusammen berauscht über die großen Pläne der Zukunft fantasieren. Nun bin ich hier und erlebe Momente. Nie wieder treffen sich unsere Achsen. Du warst zu schön für diese Welt, nicht passend für unsere Zeit. Wo auch immer du bist, ich weiß, es geht dir gut. Schicke Küsse in den Wind, um dich zu grüßen. Sonnenblumen wachsen nun auf allen Wiesen. Ewig blühendes Leben unter den schönsten Sonnenuntergängen, unter dem Vögelzwitschern, versuche ich für dich Momente zu genießen. Nun bist du in einer anderen Welt daheim. Ein Paradies aus Sonnenstrahlen, ewig blühende Jugend unter den schönsten Sonnenuntergängen. Meere voller glitzernder Schneeflocken. Geheime Seen hinter jeder Biegung. Sanfte Küsse deiner Liebsten mit jedem Windhauch. Ein Kind des Glücks nennt man dich dort. Bei jedem Schritt küsst die Sonne dein Gesicht. Eines Tages besuche ich dich. Dort scheint es schön zu sein. Denn du bist in mehr als nur einer Welt daheim. Dankeschön.